Ohne Sockel oder zusätzliche Arbeiten kann das Tanzite-Renier-Terrassensystem direkt auf einem Flachdach verlegt werden. Der größte Vorteil besteht darin, dass das meiste Wasser und der Schmutz auf dem Stein bleiben, wo sie leicht gereinigt werden können. Es gibt keine kleinen Bäumchen mehr, die unter dem Stein hindurch wachsen, und keine Gabeln, die sich unter dem Stein verirren. Gegebenenfalls zuerst eine Schutzschicht aus Gewebe über die Membran legen. Gut geeignet ist oft ein einfaches Landschaftsgewebe. Anschließend wird die Randbefestigung um die freiliegenden Ränder herum verlegt, wobei darauf zu achten ist, dass die fertige Höhe mit der Höhe des Steins übereinstimmt. Wenn möglich, eine Seite zunächst ohne Randfixierung lassen. Bei Bedarf kann die Randeinfassung durch Zuschneiden auf Länge zwischen den Geländern gebracht werden. Schieben Sie nun auf beiden Seiten des ersten Steins eine Randabdichtung ein. Dann auf die gleiche Weise, wie man eine in jeden anderen Stein schiebt, eine in jeden anderen Stein schieben. Die Tanzitsteine nach Bedarf zuschneiden, damit sie auf die Fläche passen. Die Seitendichtung in die Rille der Steine schieben, wenn die Reihe fertig ist. Dann die Reihe in die Randabdeckung schieben. Schneiden Sie beim Verlegen der Steine an der Wand einfach den überstehenden Rand der Dichtung ab. Die nächste Reihe beginnt mit einem Stück, das zu einem Drittel abgeschnitten wird. Dann beginnt man die nächste Reihe mit dem Rest dieses Stücks, also mit zwei Dritteln. Dann wieder mit einem ganzen Stück beginnen und diesen Vorgang über das gesamte Deck wiederholen. Man kann auch mit einem halbierten Stück beginnen, um ein halbversetztes Muster zu erhalten. Den letzten Stein so zuschneiden, dass er seitlich in die Wand passt. Der letzte Stein muss mindestens ein Viertel Zoll von der Wand entfernt sein. Die Lücke zwischen dem letzten Stein und der Wand wird mit Steinen ausgefüllt. Bringen Sie nun das letzte Stück des Kantenschutzes an der Seite der Terrasse an. Da der Tanzite-Stein direkt auf der Membrane liegt, ist es möglich, den Kunstrasen, der auf derselben Membrane liegt und mit dem Schutzgewebe verklebt ist, ebenfalls zu schützen. Um einen Steingarten auf Ihrem Dach anzulegen, können Sie den Tanzite-Stein auch neben Felsen verlegen. Bei der Renier-Kollektion von Tanzite handelt es sich um eine Dachterrasse, die nicht nur einfach zu installieren ist, sondern Ihnen auch fantastische Designalternativen bietet, mit denen Sie auf Ihrer Dachterrasse einen wirklich einzigartigen Raum schaffen können. Und das Beste, sie ist pflegeleicht und einfach zu reinigen, denn mit jedem Abspülen wird der Schmutz entfernt, anstatt unter den Steinen zu bleiben.